Hi und herzlich willkommen zu diesem neuen Video. Heute möchte ich mal wieder ein bisschen hier bushcraften. Ich habe mir auch heute einen Fisch besorgt, den möchte ich dann über ein Feuer zubereiten. Ich habe heute weder Pfanne oder Kochtopf dabei, möchte das eigentlich ein bisschen primitiver und uriger heute halten. Auch meine Ausrüstung ist jetzt nicht so wie sonst, also ich habe ein bisschen weniger Sachen dabei und versuche einfach mit ein bisschen insgesamt weniger Ausrüstung klarzukommen. Ich würde sagen, wenn es euch interessiert, bleibt dran und jetzt viel Spaß mit dem Video. So Leute, bevor ich mich jetzt auf den Weg mache zu meinem Spot, wo ich mein Lager aufschlagen möchte, bin ich jetzt hier gerade noch im Wald und muss jetzt noch ein bisschen Zunder finden, weil ich habe heute tatsächlich mal meine Wattepads nicht mit dabei, sondern nur einen Feuerstahl. Wollte einfach mal gucken, findet man jetzt hier im Winter, im Nassen noch irgendeinen Zunder. Also ich bin mehr auf so Birkenrinde und Harz aus, weil trockenes Gras kann man natürlich jetzt viel vergessen. Dann möchte ich auch noch ein bisschen Feuerholz sammeln. Und eine kleine Aufhängung bauen für meinen Fisch, den ich dann später beim Feuer machen möchte. Und genau, jetzt würde ich sagen, let's go! So, ich habe jetzt hier diese umgestützte Birke gefunden, da werde ich mir auf jeden Fall ein bisschen Birkenrinde abmachen dann. Kann ich dann schön benutzen, um mein Feuerchen anzumachen. Vielleicht werde ich auch noch ein bisschen Harz sammeln, so als Anzünder dann nochmal, dass es schön brennt. Wie man übrigens hier auch sieht, hier sind überall noch so Schneeteppiche. Also es hat die letzten Tage hier sehr heftig geschneit und jetzt zur Zeit wird es ein bisschen wärmer und deswegen schmilzt alles, also es ist auch alles pitschnass. Ich bin auch sehr gespannt, ob das dann hier mit der Birkenrinde funktioniert, weil Birkenrinde soll ja bekanntlich auch bei Nässe brennen. Ich habe jetzt hier ein bisschen Birkenrinde gesammelt, die kommt jetzt hier einfach hier in meine Jackentasche rein und dann werde ich mich jetzt mal auf die Suche nach Feuerholz machen. So Leute, ich habe jetzt hier diese tote Fichtenstange hier gefunden, die steht hier so im Ding, hat auch keine Nadel mehr, ist also schon abgestorben. Jetzt werde ich mal die Säge holen und den Baum erstmal fällen, dann schneide ich hier in schöne Klötze, werde das Ding hier auch noch im Wald, denke ich, spalten, weiß ich noch nicht, und dann nehme ich das direkt mit und dann fehlen eigentlich nur noch die Astgabeln bzw. so ein gerader Stecken, wo ich dann schön meinen Fisch aufspießen kann und dann später schön grillen kann. Und was mir gerade noch einfällt, ich möchte hier noch ein paar Fichtenzweige mitnehmen, weil ich mir dann auch noch einen kleinen Fichtennadeltee kochen möchte. So Leute, das ist jetzt mein Feuerholz, das ich gesägt habe. Packen werde ich das dann erst an meinem Lager. Jetzt zeige ich euch allerdings noch einen kleinen Trick mit Paracord, wie ich das Ganze jetzt gut transportieren kann. So Leute, und zwar braucht ihr eigentlich einfach nur so ein Stück Paracord, so ungefähr 2,5 Meter jetzt ungefähr. Das ist, denke ich, meine Länge. So, dann müsst ihr jetzt einfach hier eine Schlaufe reinmachen. Das habe ich ja schon mal gezeigt. Einfach hier so doppelt legen und dann einfach hier einen Knoten reinmachen. So, das ist der erste Schritt. Dann habt ihr nämlich hier so eine Schlaufe. Ich habe jetzt hier gerade eben noch mal ein bisschen eine größere Schlaufe gemacht, weil umso größer, desto besser. So, jetzt lege ich das Ganze hier einfach mal auf den Boden so hin. Jetzt nehme ich mir mein Feuerholz und lege das hier einfach drauf auf diese Schnur. So. Jetzt hat nämlich das eine Ende der Schlaufe und das Ende der Schnur und ziehe jetzt die Schnur einfach hier durch die Schlaufe durch. Dadurch zieht sich das Ganze zusammen. Jetzt muss ich das hier nur noch ein bisschen festziehen und schon habe ich hier mein gebündeltes Holz, das ich jetzt so schön tragen kann. So Leute, wer möchte, kann sich jetzt hier einfach noch so ein kleines Stöckchen nehmen. Das kann man dann hier schön reindrehen. So. Und jetzt kann man das hier, hat man hier einen schönen Griff und kann das jetzt hier perfekt mit sich rumtragen.
So Leute, ich habe jetzt hier 2 Astgabeln und hier noch so ein dünnes Stöckchen, damit ich dann den Fisch schön über ein Feuer zubereiten kann. Und ich werde jetzt erstmal zum Lagerplatz hinlaufen mit dem ganzen Holz und den Sachen und dann sehen wir uns gleich wieder. So Leute, ich bin jetzt hier an meinem Lagerplatz angekommen. Ich werde jetzt hier erstmal das Holz ein bisschen nach hinten räumen und hier die Blätter ein bisschen auf Seite tun. Dann werde ich hier schön meinen Regenponcho abspannen und mir eine kleine Feuerstelle einrichten. Und das mache ich jetzt mal. So Leute, ich habe jetzt hier ein bisschen frei gemacht. Das werde ich hier in meine Ridgeline spannen, und zwar hier von dem Baum aus zu diesem Ast hier. Der ist jetzt nicht der stabilste, aber es wird auf jeden Fall für einen kleinen Poncho reichen. Dann mache ich noch die Feuerstelle schön und dann kann es auch schon losgehen. So Leute, das Tarp ist jetzt abgespannt, ist nicht relativ groß, sondern eher kleiner gehalten, aber es passt auf jeden Fall so, ist auf jeden Fall eine kuschelige Höhle. Hier natürlich einfach wieder ganz normal mit Ridgeline, Spannknoten und das Ganze dann nochmal hier mit einem ganz normalen Knoten gesichert, dass das Ding hier nicht in die Mitte rutscht. Und jetzt kümmere ich mich mal um die Feuerstelle. So Leute, ich habe jetzt hier noch eine kleine Sitzecke gebaut und jetzt werde ich erstmal Feuerholz machen. So Leute, das Feuer brennt jetzt schön und ich habe jetzt hier mal den Fisch auf bisschen hier so Fichtelnadel gebettet. Den werde ich heute hier zubereiten, ganz einfach und primitiv werde ich den hier auf einen Stock pieksen und dann hier so schön über ein Feuer grillen. Dazu habe ich mir hier schon die Astgabeln hier besorgt. Die werde ich jetzt noch hier schön unten zu spitzen, dann werde ich hier den Boden einschlagen und dann den dünnen Ast auch noch schälen, den ich mir da zurecht gesucht habe für die Forelle, und dann werde ich die hier schön über dem Feuer grillen. So Leute, das Feuer brennt schön. Ich habe jetzt hier die Konstruktion gebaut. Hier eine Astgabel, hier eine Astgabel und hier jetzt der Stecken, und da werde ich jetzt hier schön die Forelle aufspießen. So Leute, ich habe jetzt hier die Forelle am Stock angebracht und werde sie jetzt hier schön langsam über dem Feuer
garen und hole ich dann später wieder dazu, wenn die dann fertig ist. So Leute, der Fisch ist jetzt fertig. Ich habe ihn schon mal runtergetan. Er lässt sich hier echt, er zerfällt. Also ich denke, er ist auf jeden Fall jetzt schon durch. Und jetzt werden wir das Ganze mal probieren. So, dann probiere ich das Ganze mal. Also das Fleisch lässt sich hier sehr leicht lösen. Die Gräten bleiben drin. Und der Fisch schmeckt ausgezeichnet. Also er ist echt schön durch. Es fehlt vielleicht ein bisschen Salz, ein bisschen Pfeffer, aber vom Geschmack her echt sehr, sehr lecker. So Leute, wenn euch dieses Abenteuer gefallen hat, dann lasst doch einfach ein Like da, Abo natürlich da lassen, Glocke aktivieren, gerne auch einen Kommentar schreiben, dann würde ich sagen, wir sehen uns dann wieder nächsten Samstag und bis dahin,